sure I can carry much more. Ja, was soll ich jetzt machen, Astrid? Ich weiß nur, dass es jetzt verdammt finster wird. Wieder mitten in der Scheiße stecken, eigentlich. Okay. Wow. Wir müssen da nochmal her. So. Na, jetzt da. Da is auch noch was, schau. This'll come in handy. Jo. Lebst du auch noch? Na. Belanger. Na gut. Wonder if I can drop any of this gear. Mach ma gleich. Koffer durchsuchen. Ah, der Koffer is gleich mal voll, Scheiße. Jetzt is er voll. Scheiße. Wir werden uns diese zwei Koffer da aussuchen. Vier noch. So. Normalerweise einen Ausweis braucht man noch. Wo ist der letzte Ausweis? I'll take it. Scheiße. Jetzt da. Okay. Wir werden wieder zurückkommen müssen. Bring Gwen zum Gemeindezentrum. Das wird jetzt a Gaudi werden. Das hab ich jetzt schon gesehen. Da is noch was, schau. This'll come in handy. Und uns lauft mächtig die Zeit davon. Der is voll. Der noch net ganz, aber bald. Ja. Gut, wie bring ich die jetzt zum Gemeindezentrum? Das wird jetzt a Scheißmarsch, ich sag es. Und vor allem müssen wir extra nochmal zurück, wir müssen das ganze Essen holen. Ich komm schon, Gwen. Nur keine Panik, nur keine Panik. Bin schon da. Surrounded by snow and nothing to drink. Aber, ah ja, schau, wirklich. Machen wir gleich. Ach du Scheiße, 56 Prozent Wasser. Ah, aufheben. Let me have a look, okay? Blutverbund. Ah, Blutverbund, ja. Doing better now? Mei. Jetzt steig ich auf hier um und um. Ich bin ja wohl der Beste, oder? Ich war ein Arzt. Ich tät gleich mal auf die Patienten herumsteigen. Ah! Ah! Okay. It's okay. It's okay. So. Ich bin ein Vollidiot. Ich hätt eigentlich jetzt müssen zuerst schon speichern. Und wie wollen wir jetzt aus dem Tal rauskommen? Kann die... We're making good time. Nein, Astrid, wir liegen net gut in der Zeit. Hold on. Just hold on. We're not far now. Wir liegen beschissen. Terrible snow. Weil ich nämlich net weiß, wohin, wo wir da rauskommen aus dem Scheiß. My family. Scheiße, wie kommen wir da raus? Also das Spiel treibt einen an die Grenze, muss ich sagen, ja. Gut. The sky. Where did it go? Scheiße! Hang on. I have you. Don't give up. I won't leave you. Kann man der Gwen keine Jacken anziehen? Das kann sich ja keiner anschauen. da is e Höhle, schau. Aber ich glaub, da is e Bär drinnen, wart mal. Bitte was Positives. Ich weiß, Gwen, sorry. Aber wir müssen jetzt mal ein bissel weiterkommen. We're making good time. Nein, liegen wir nicht. Wir liegen beschissen. I got you. We're gonna make it. Where are you? Hang in there. We can do this. Naja, ich hab jetzt mittlerweile schon weniger Optimismus parat. Weil ich nämlich net weiß, wie wir aus dem scheiß Tal da wieder rauskommen. All I can think about is food. Hold on. Just hold on. Ich glaub, wir haben uns da verlaufen. Warte mal kurz. Okay, wir sind jetzt wieder da. Wir müssen einen größeren Umweg machen. Ach so. Ohne die. Ja, wir müssen einen größeren Umweg machen. Also auf gut Deutsch gesagt, wenn wir wieder daher müssen, müssen wir so irgendwie umetum laufen. Scheißdreck. Not much farther now. Astrid, ich liebe deinen I won't let you go. Optimismus. Don't give up. I won't leave you. Ich sehe aber keinen anderen Weg aus dem Tal da raus. Und das eine drum vom Flugzeug, wo wir rausgegangen sind, aus dem Rumpf, ist abgebrochen. Hang in there. We can do this. Toll. Ich hab leider kein Schlafsack mit. Also müssen wir schauen, ob wir die Astrid irgendwie durchbringen. Just hold on. Ich werd was probieren, vielleicht. Wart einmal. I'll set you down now. Na, ich verlass di schun net, nur kaa Panik. Scheiße. Up now. Easy. Na komm. Wart einmal, ich muss die nochmal ablegen. Here you go. So, tragen. Hold on. Na. Scheiße, wie kommen wir da aus dem Scheißnest außer? Beziehungsweise, wie kommen wir aus dem Tal da außer? Das kotzt mich grad am meisten an. Weil das drum is abgerissen. Und da lässt uns das Spiel net weiter. Da brennt alles. Ich sieh keinen anderen Weg grad. Don't close your eyes. Not yet. Ich weiß net, wie wir da rauskommen aus dem Tal. Wir werden einmal diese Höhle aufsuchen. Das war da hinten. Everyone's dead. Leise, Gwen. Höhle am Aschgrat. Just hold on. I won't let you go. Ablegen. Gently now. Mei. I think I can use this. Okay. Come on, little fire. Komm, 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 komm. Perfect. Richtig. Zedernholz. So. Ich lass dich schon net allein. Nobody needs this anymore. Das glaub ich weniger, Astrid, dass das noch irgendwer braucht. Aber sie braucht das zum Trinken. Bah. Wir müssen nochmal zurück zu dem Koffer. Egal, wir können ihrer so auch noch was zum Trinken geben. Ja, ich muss mir Gedanken machen, wie wir da aus dem Tal rauskommen. Ich weiß es nicht. Let's see what's wrong here. Okay. Can you eat trees? Ja, du kannst auch Bäume essen, wenn du willst. Ich hab kein Problem damit. Wenn's dir schmecken, sofort. I'm gonna check you over. Ja, dann zauber, Astrid, bitte. Get some rest now. You need it. Ja, du brauchst es aber auch, Dirndl. Was sagt die Uhr? Es ist mitten in der Nacht. Hä? I need. Essen. Ich speicher da jetzt nochmal kurz an. 6 Stunden. Ich bin jetzt auf alles gefasst. The sky. So brilliant. Jesus, it's cold. Ja, ich weiß. Ja, hilft nix. Wir brauchen den. Und wie wir aus Episode 2 wissen, hassen die Viecher das Licht. So, a Stunderl legst jetzt noch hin. Ruhig Blut, Gwen, ruhig Blut. Wir werden jetzt noch a bissel a Wasser brauchen. Wasser. Ich weiß aber noch immer net, wie wir aus dem Scheißdreck rauskommen. I'm starving. Naja, soll ja genug da sein. Let's see what's wrong here. There. That should be better. Ja. Gut, ich werd jetzt mal Pause machen. Ich muss schauen, wie wir aus dem Tal rauskommen. Es hilft nix. Also dann, danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns dann das nächste Mal wieder und dann werden wir uns da aus diesem Tal versuchen, mit der Gwen am Buckel auszumanövrieren irgendwie. Aber vorher machen wir noch ein bissel Wasser. Wir werden's brauchen. So, bis zum nächsten Mal. Baba.